So, stell dir mal vor, du hast hier mit einer Bierflasche oder wie auch immer dir eine kleine Macke in den Sogambo gemacht. Dann nimmst du am besten so ein Teil, nach dem Ani, lässt ihn ziemlich hochlaufen und dann wie beim Zahnarzt die Stelle. So, jetzt kommt die Reparaturpaste, ist das hier, nicht viel, ganz wenig, Farbe nur und leicht antupfen. So, und fertig. Der Schönheitsfehler ist weg. Ungefähr drei Stunden trocknen lassen und weiter grillen.